Wenger, Anavarra, Peregrinos Hier ist ein Dicke hier mit dem Regen und einen Berg hoch hier in Frankreich Lieber Spanier! Der Supermarkt haben sie zugemacht Der Onkel hat einen neuen Job als Kellner hier oder was? Gibt er mir kein Tablett Zack! Die letzten zwei Kilometer werden jetzt noch mal richtig hart Jetzt macht das aber langsam wirklich keinen Spaß mehr Ein bisschen wet, ich denke Du kannst da gehen, wenn du gute Schuhe hast, dann kannst du da gehen Ein Pfeil, zwei Pfeile, drei Pfeile Mal ausspülen hier Mh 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 Hätte man schön essen können Mh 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 Hier ist Cerrado, jetzt ist es schön, dass der Terrasse Bierchen trinken kann hier in der Raststube. Alter, das ist zu. Ich weiß nicht, ich kriege ihn verdoppelt. Das ist schon wieder unfassbar. Hier, mucho jamón, queso, eine richtige fette Panda. Für morgen hat mir die Brände aus Nicaragua gezaubert. Sollte ich bezahlen, dann könnte ich nichts machen, die nimmt nichts. Das gibt es doch nicht. Hier haben wir noch mal einen Regenbogen hier am Abend. Ich würde mal freuen, wenn er morgen auch wieder einschaltet. Jetzt nach Amajur, durch herrliche Natur. Das ist gut. Das ist morgen.